Let's Play Anno 1404 Venedig. Die Erschaffung einer neuen Welt. Für wahr, für wahr. Mach hier einfach. Hau ich den raus, den auch. So ein bisschen dämlich platziert alles. Dann mal die Kirche ein bisschen umzäunen. Zack. Und hier halt nochmal ein Zimmermannshaus. Nein, noch nicht alles. Ja, ist auch egal. Ist egal! Kriegen wir schon hin. Jetzt muss ich hier noch hier oben bloß noch. Muss später besser planen. Kommt erstmal temporär hier einer hin. Toll. So, jetzt ihr müsst dringend wieder ein bisschen einziehen. Auch noch ein paar neue aufzusteigen. Ja, gibt wieder welche. Noch ein Stück sogar. Sehr schön, ja, ist weniger schön. So, Trotzburg, wo bist du jetzt? Hier unten, wo könntest du auch sonst sein? Eine Produktion kommt zum Erliegen. Ja, ich weiß, ich weiß. Mein geliebtes Jolly Watcher. Du, du, du. Trotzburg reloaded, wa? Au, Mann, gerade ein bisschen laut geworden. So, wieder zurück in der Backstube. Was gibt's neu Feines? Jam, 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 jam. Ich hoffe mal, ihr macht ein bisschen was hier draus. Was ich auch so großzügig anbiete. Okay, wir haben wieder mehr Mehl, das ist auch schön. Brot 40 wieder, ist noch ein bisschen sinkend. Ja, ich weiß, ich weiß. Entschuldigung, war gerade falsch. 140, auch hier geht's zurück mit dem verdammten Most, ey, das gibt's einfach nicht. Ihre Truppen waren siegreich. Yeah! Schön. Da kann ich hier noch einen hinpflanzen. Jetzt aber erstmal müssen die hier weg. Die stören ein bisschen, wenn ich ehrlich sein soll. Dann kann jetzt, wie gesagt, hier nochmal ein Mosthof hin. Eine Most braucht die gegnerische Welt. Flotte dringt in ihr Hoheitsgebiet vor. Ist doch immer nur das Gleiche. Wenn mal kurz. Ja, wie gesagt, immer nur das Gleiche. Bereit? Sag mal, könnt ihr auch mal ein Wenn es bisschen hier weiter nichts ist, zur Hand womit ich gehen? Nee, behilflich natürlich sein nicht. kann. Hat noch eins, toll, freut mich natürlich, yeah. Und ich habe aber keinen Bock drauf. Tschüss. Eines ihrer Schiffe steht unter Beschuss. Gleich nicht mehr. Wollen wir wetten? Versenkt die Sau! Mach mal ein bisschen hin, Leute. Lukrativ in jeglicher Hinsicht. Ja, als ob das was wird, bezweifle ich irgendwie noch, wa? Meine Handelsschiffe haben neue Waren aus dem Ah, Kaiserreich doch, dann sind an nicht Bord. reingeholt. Geht doch. Dann folgst du mal dem hier. Schön. Das müsste eigentlich reichen. Und dann geht's hier endlich mal ein bisschen weiter, wenn ich mal hoffen. Ja, das ist bald down. Wunderbar. Wie sieht's bei euch aus, liebe Leute? Seid ihr immer noch glücklich? Nein, wieso denn das? Wieso seid ihr glücklich? Ja, der gesandte Brief ist ein anderes Thema, da muss man mich erst nachher drum kümmern. Sprechen doch alles mit Museen, mit Moscheen, wo leer Moscheen und so geht. Zack, ein bisschen Steuern anheben. Wunderbar. Sowieso alles voll hier. Ein feindlicher Scherge treibt sich in ihrer Stadt herum. Ah, wieso denn bloß? Achso, ist er hier. Zack, ist sowieso immer gleich Gerade Ort. noch rechtzeitig, um Schlimmeres zu verhindern. So, das wäre versenkt, wie es aussieht. Dann kommt gleich der nächste Streich. Lalala. Einer ihrer Betriebe Trotzburger. stellt keine Waren mehr her. Ja, ich weiß, hab keinen Hanf mehr, ist mir auch klar. Sind wir am Arsch hier. Sie haben eine Der war auch Schlacht gut. gewonnen. Sind wir am Arr? Mhm. Ja, irgendwie schon. Da steigt's zwar wieder. Das Problem ist eben, ich brauche den Hammer sowohl für Seile als auch für Leinenkutten. Deswegen sind wir hier ein bisschen um Osch. Um Osch die Welt. Josch. Egal. Das ist nicht unser Problem. Zumindest gerade aktuell nicht. Jetzt erstmal müssen wir wieder zurück und dann muss ich Cookie Cookie machen, wie es hier weitergeht, wa? Man repariert mal die Kirchen so. Kirche im Haus, ja. Leicht ist es oft nicht, aber wir leben gern in eurer Stadt. Ich habe doch. Hey, die Wettenkönigin hätte euch hochgepusht. Ach so, das war nur. Ups. Das war die falschen. Ich habe die falschen hochgepusht. War ja auch toll. Patrizier, seid ihr noch alle da? Ich glaube, es eher weniger, wa? Nee, ganz sicher nicht. Ach du Scheiße. Dann zieht ihr da ein. Minus 331. Ihr habt irgendwo ein gibt's gutes auch. Geschäft gemacht. So, den wollte ich ja noch. Zack. So, jetzt fehlt. Ich habe sogar zwei Stück. Oh. Hab ich irgendwie einen Fehler gemacht hier. Zack. Nö, geht grad auf. Bei dir wird's ein bisschen knapper. Toll, fehlt natürlich noch einer. Abenteuer auf dem Mosthof, wie es aussieht. Oh Mann, oh Mann. Zack, zack, zack. Und ja, so, jetzt. Geht doch. Gut, Moos müssen wir eigentlich wieder genug haben. Hier mit dem Weizen sind wir eben noch im Verzug. Das gibt's einfach nicht, hey. Wie viel Weizen brauchen denn die Leute? Langsam mal aus von Weizen. Hier gibt's einfach keine Weizen mehr. Tschüss. Finito. Dann lassen wir noch für später. Vielleicht brauchen wir noch mal eine Mühle. Eine Mühle. Du, du, du. So, komm, jetzt haben wir. Wie viele Weizenfelder haben wir jetzt schon insgesamt? Ja, seht, das müssen wir langsam mal reisen. Wir müssen echt mal anfangen, hier oben zu bauen. Hier auch. Hier ein bisschen weiter nach unten und so. Es gibt natürlich noch Ausbaumöglichkeiten, das schon, aber ist nicht wirklich das, was er gerade. Wo ist eigentlich mein? Wo ist mein? Wo ist mein? Nein! Was treibt ihr denn da oben, Leute? Meine Handelsschiffe werden versenkt. Das gibt's Als ein. Sicherheit. Boah. Das wird dir schon sehr bald leid tun. Ich hoff's mal nicht. Kommt es langsam an oder was? Geht doch. Ich hoffe nur, er hält noch durch. Könnte knapp werden. Was hat er könnte? Er schafft's nicht. Eines ihrer Schiffe wurde zerstört. Oh nein, ey, Lucius, du alte Fettsau. So, langsam machen, bitteschön. Ja, gut, wunderbar. Mann, es braucht schon so ein großes Kriegsschiff. Handelsschiff natürlich. Muss eigentlich mal ein kleines. Wo ist mein kleines Handelsschiffchen von hier? Ein Gegner hat eine Trutzburg auf ihrer Insel. Allah segne euch Ja, ist ein für Lieblingshobby. eure Zuverlässigkeit. Das wissen wir bereits. Ist hier irgendwo? Nö, sind alles kleines Kriegsschiffe. Oh, außer ihm. Gut, kannst du bitte mal transportieren. Zack, zack und zack. Zack. Ja, immerhin etwas, wa? Es geht zwar voran, aber nur sehr lahm. Na komm, was soll's. Soweit wieder intakt, wie es aussieht, Eine Freunde, Produktion deswegen. kommt zum Erliegen. Ja, wie immer. Hallo? So, jetzt. Jetzt habe ich alle Schiffe dabei. Das andere Schiff fährt nach oben. Alles klar. Heißt natürlich, wir gehen jetzt hier runter. Ach, Lucius, ey. Wie kann man nur so nervig sein? Ganz ehrlich, Leute. Wie geht das bloß? Aber egal, das sieht gut aus. Eine Moschee. Ich hoffe, ich muss die verdammte Mosaikstück nicht doch noch selber irgendwie bauen und so. Das wär nämlich sehr mies. Ja, Tongruben können machen. Ich habe auch Quarzbruch und so irgendwo, glaube ich, auf der Insel. Es gab 3 Stück, wieder alles geht, aber es kostet natürlich alles wieder Geld und Geld haben wir keins. Zumindest gerade aktuell nicht. Ein Basar? Nö, das wär's nicht. Das hier brauche ich. 20! Mir fehlen noch 2. Kommt schon. Noch 2 Tonnen. Was fehlt eigentlich sonst noch bei denen? Die Moschee hier und Gewänder. Ach, damit die Gewänder wird noch was werden. Gewänder, Gewänder, das wird nicht einfach. Das ist sonnenklar. So, ihr seid unterwegs. Wunderprächtig, wie sieht es hier aus Schiff mit dem Brot langsam mal? Seit langsam mal 49. Ja, es steigt schon. Jetzt hier langsam auch. Moment mal kurz, also wenn hier das Mehl immer mehr steigt. Diese Baupläne als Geschenk unseres Volkes. Das würde ich. Oder versuch's zumindest, wie auch immer. Feindliche Schiffe wurden in ihren Hoheitsgewässern gesichtet. Erzähl mal was, was ich noch nicht weiß. Hm. Wo passt es wohl am besten? Ich könnte zwar. Ja, komm, mach mal. Nein, nicht so hoch oben. Mann, wieso verrutsche ich immer heute? Ist ein bisschen seltsam hier, wa? Hoijeje, hoijeje, hoijojo, lalala, trullolo. So, ihr seid unterwegs. Sehr schön. Was war jetzt gerade? Im Hoheitsgebiet, Golfurt, lief ein neues Schiff, das große Handelsschiff. Ja, ich weiß. Ah, wie sieht's denn bei euch aus? Wollt ihr aufsteigen? Hab eins meiner Kinder nach euch benannt. Das ist irgendwie ein bisschen pervers. Pervers, Quatsch, krank natürlich. Aber egal, es freut mich natürlich, dass ihr mich mögt. Liebste Bürger von Goldfurt. Sonst steigt auch alle noch auf. Zack, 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 Zägebutz. Zigibutz und Bibutz. Wunderbar. Nichts mehr. Schön. Wie jetzt? Keine Ahnung, ich hab doch gerade, aber es geht nicht, es geht nicht, es geht nicht, es geht nicht. Sie wollen nicht gut. Tschüss. Ich habe 2000, das stimmt wieder. Zack, wieder runter. Du, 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 du. Dann ist jetzt wieder Brot, aber jetzt fehlt Gewürze wieder. Das können wir zwar gleich wieder regeln. Nachher kommt das mit dem Bier und ja. Ach man, ey, Leute. Zwei Episoden, wo wir eigentlich nur... Geschäft. Ja, finde ich auch. Zwei Episoden, wo wir eigentlich nur uns darum gekümmert haben, wie es... Ja, wie wir alles wieder ins Rechte biegen können, wa? Ins rechte Lot wohl eher bringen können. So mache das Ihre Truppen waren siegreich. Das freut mich doch umso mehr, das hier gerade weniger. Die gegnerische Einheit besiegt. Wir brauchen einfach Leute, Leute. Wir brauchen Leute, Leute, Leute. Überall Ihre brauchen wir sie. Wasservorräte werden knapp. Schon wieder? Aber ganz schön fix. Das dulde ich nicht. Lucius! Hallo, alter Kumpel. Na, wie geht's dir so, du miese Potsau? Muss eigentlich mal... Ah, hier ist es. Gewürze brauchen sie. Sehr schön, es fühlt sich alles wieder. Es geht wieder voran. Es geht voran. Hoffe zumindest. Antigua. Seltsamer Name ist ja gleich noch seltsamer, denn jetzt wirst du hier die Route 1 übernehmen, wenn ich bitten darf, und fahre los. Hier wird es gerade versenkt. Die Pest Wunderbar. ist bei ihrem Nachbarn vorüber. Juhu, noch eine gute Nachricht. Der kommt gleich auch weg. Und mit diesem Schiff stechen wir nun zu neuen Abenteuern auf. Zu weiteren Gefahren gegen Kardinal Lucius und die verdammten Dreckskorsaren. Ja, das ist die Welt von Anno 1404 Venedig. Was treibt ihr eigentlich hier? Wenn man so freundlich fragen darf. Sie haben eine gegnerische Einheit besiegt. Schön, und jetzt seid ihr dran. Da, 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 da. Na Leute, hallo, hier bin ich. Hier ist der Michael. Was wollt ihr denn? Wollt ihr auf die Fresse kriegen? Das mache ich doch gerne. Für euch mache ich doch alles. Das ist mein Lieblingshobby. Boom. Der war schlau genug. Und der ist relativ fix, muss ich sagen. So, kommt da gar noch so ein Drehbuch. Natürlich kommt noch eins. Ja, es kommt noch eins. Es kommen immer welche. So, ich guck mal kurz auf die Uhr. Ich nehme bereits über 40 Minuten auf, wie es aussieht. Nee, noch länger. Eine Stunde bald schon. Wow, 3 Episoden bald. Cool. Gut. Platt machen. Boom. Der ist wichtiger. Aber nerviger. Ihrer Schiffe wird angegriffen. Ups. Ist doch immer wieder dasselbe. Wo ist er überhaupt jetzt? Also hier unten ist er. Ich bin so schnell für dich. Hahaha. Natürlich nicht willkommen. Ja, Lucius, willst du mal beleidigen? Oh, eine gute Idee. Ich spüre eure Angst. Du bist doof. Meine Blindheit? Eine Strafe Gottes? Nein. Ich weiß genau, wer dafür verantwortlich ist. Will er etwa jetzt mir die Schuld dafür geben? Du bist selber schuld. Eine Strafe Gottes, natürlich ist eine Strafe Gottes, Mann. Weil du dich von ihm abgewendet hast. Vom Allmächtigen. Man wendet sich nicht vom Allmächtigen ab. So reparierst du dich von selber? Ich glaube eher weniger, wa? Tja. So viel zu unseren Trotzburgen. Wir waren einfach zu trotzig. Wie sieht's denn eigentlich bei euch sonst so aus? Alles voll hier, sieht doch gut aus. Und ich kann eine Moschee bauen! Ich glaube, es hackt. Wer kann das überhaupt? Eine Moschee! Leute, müsst hier weg. Das ist der Platz für meine Moschee. Hallo. Freunde. Weg da. Moschee, versteht ihr schon? Na egal. So. Wann ist es so zu uns hinweg? Ja. Na, fordert doch, oder? Großvezier? Also hier. Hier, guck mal, Moschee. Eine Moschee! Man gewöhnt sich tatsächlich an das Leben in einem Haus aus Stein. Das hoffe ich doch für dich. Wenn so klingt, hey. In einem Haus aus Stein. Voller Vorwurf irgendwie. Was will denn der bloß? Lauft nur ins Offene. So, meine Truppen sind hier. Was treibt der überhaupt? Moment mal kurz. Mal den kurz angreifen, wenn das schon auf... fast schon auf Abfangkurs ist, wa? Die Moschee sieht schon irgendwie... Ja, sieht nicht schlecht aus, wa? Landarbeit, du mich auch. Meine Truppe, wo seid ihr? Was macht ihr hier unten ganz alleine? Boom. Wäre der also auch erledigt. Jetzt ist das Schiffchen, denke ich mal, unterwegs zurück. Das freut mich umso mehr. Denn jetzt kann ich hier mal ein bisschen... ein bisschen, ihr wisst schon. Auf den Putz hauen. Das gefällt mir. Naja, fast. Natürlich gefällt dir das. Dir gefällt dir fast alles. Lord Richard Northburg. Die nördliche Burg. So, werden die gleich mal zerschrottet. Na, Korsaren, seid ihr auch so lebensmüde? Und wie sie sind. Und tschüss. Ja, Moment mal kurz. Hätte ihr was vergessen? Moment, ich komm schon. Eines ihrer Schiffe wird von Korsaren überfallen. Nein, das kann nicht sein. Nö, ist doch nicht so. Du. Sehr schön. Sieht wieder. Betriebe stellt keine Waren mehr her. Willst du mich jetzt verarschen? Ja, das mit den Seilen weiß ich. Das weiß ich noch. Ich weiß. So haben wir auch genug. Wir müssen alles mal wieder hier abreißen und neu konstruieren, neu aufbauen und so, wa? So, Brot steigt langsam wieder. Die Brunnen einer Noria leeren sich. Hier steigt es ein bisschen zu wenig. Noria, wir kommen gleich. Zack. Welche ist es denn? Ah, die da hinten. Gut. Blue. Und ich auch. Blue. Einer ihrer Betriebe stellt keine Waren mehr her. Nein, wie können sie bloß? Wieso nicht? Wieso wollen sie nicht arbeiten? Kann ich hier auffangen? Hier fehlen zwei. Egal. Wegen zwei mache ich jetzt kein Theater auf, also. Ganz ehrlich. Hier noch ein paar aufsteigen. Fehlen denn insgesamt? Zwei. In zwei publiken Bürger. Ja, von mir aus. So. Wer will noch? Wer noch nicht, will noch mal. Zack. Ah, jetzt endlich wollen sie auch mal ganz hier aufsteigen, wa? Was eigentlich hier machen, wa? Hm. Wa. Dann mach's mal ganz kurz. Und zwar seid ihr sowieso voll, das heißt, ihr könnt wieder ganz zurück. Ihr geht auch mal ein bisschen ins Mittelbereich Dingsbums. So sieht das wieder mies aus mit den Zahlen. Gut, hier haben wir die Kirche, wir haben den Schulturm, also könnt ihr die oben. Naja, nee, geht eben nicht. Doof. Das ist doof. Kann nur der hier. Zack, und schon vorbei. Ach ja, das kann immer so schnell gehen, wa? Erhöhte Brandgefahr, Verrußung. Bitte nicht, ich habe hier oben keine. Nö, habe ich nicht. Keine Feuerwache. Hier wacht das Feuer eben nicht. Ja, kann man soll's. Muss halt später als mal ein bisschen optimieren und so, also sprich optimal ausrichten, wa? Jetzt haben wir zumindest alles mal ein bisschen vom Brand geschützt. Ist auch was Schönes. Toll. Was macht jetzt mein Handelsschiffchen? Wo bist du? Auf die Mannschaft dieses Schiffes ist immer Verlass. Ja, ich wünsche, auf meine wäre auch immer Verlass. Mann, oh Mann. Meine Truppen mal wieder, wa? Lasst So, ich hab, mich glaub ich, euch alle. ein wenig unter die Arme greifen. Greif noch kurz den an und nachher wird es Zeit für einen Angriff auf Lucius. Selbst meine Einnahmen, Hilfe. Ich muss dringend mehr. Kann ich gar nicht mehr. Holz verkaufen, würde ich sagen, aber ich verkaufe schon ziemlich viel. Am Most verkaufe ich auch deswegen, wa? Na, ich trottel. Waffen einkaufen? Nee, lieber nicht. Was bitteschön? Lager voll von Waffen? Ein Tatsache. Ihr könnt eurem Schicksal nicht entkommen. Was Brückenkopf errichtet? Was ist denn das Seltsames? Ja, bin sowieso gleich da, von daher. Von dem her spielt es keine Rolle. Zack. Gut, ist erholt, dann wieder frische Gewürze an Bord. Ja, wunderprächtig. Brot steigt auch wieder, Mehl ebenso. Ja, es geht wieder voran, Leute. Oh, Salz aber genug. Ach du Scheiße. Viel zu viel sogar. Was soll's? Seile fallen wieder. War ja klar. Eisen haben wir genug. Oh, guck mal einer an. Mach jetzt hier Schönes. Mal pausieren, brauche ich sowieso grad nicht. Den mal lieber auch, die kosten mir sowieso viel zu viel. Und wo war die die Werkzeugschmiede? Die sind noch dabei. Wir haben zu viel, gut, auch passiert. In ihrer Stadt treibt ein feindlicher Scherge sein Unwesen. Oh oh.